Baby, ich hab was für dich. Hm? Oh, ich seh schon. Überraschung. Okay, nimmst du es jetzt jeden Tag? Guck mich an, seht du aus wie Michael? In der Blüte meiner Jugend. Ja, jetzt noch. Ich weiß nicht, du musst aufpassen, Baby. Weil jedem das seine, weißt du. Darum musst du dir keine Gedanken machen. Trink. Ah! Merkst du mich rücken?